Bravissimo! Jetzt hat der Adalbert den Zauberer abgerührt und der böse Go-Go-Guru-Guru ist in Weiher geplatscht. Den sind wir los. Der hat auszaubert für alle Zeiten. Adalbert! Adalbert, komm zu mir! Das hast du grossartig gemacht! Tapfer, mein Seseli, du bist der gescheitste Esel, was es gibt und der liebste und der brävste und der einzige, der fliegen kann. Pass auf, du kommst dafür im Zirkus ein prächtiges 14-Göckel-rotes Federbüschli auf den Kopf über. Soderi, und jetzt werden wir aber endlich die arme Gabi losbinden. Komm! Wer kommt denn da zu mir? Ein Eseli und ein Bub. Wer sind ihr? Sag ich, Gabi, ich bin der Kasper und das ist der Adalbert, mein fliegender Esel. Wir können dich heimholen. Der Go-Go-Guru-Guru ist nämlich nicht mehr rum und dir kann rein gar absolut nichts mehr Böses passieren. Oh, du lieber Kasper, wie bin ich froh und dankbar. Aber sag, wie geht's meinem Vater und dem Zirkus Pomponelli? So gut wie noch nie. Ein fliegender Esel ist doch eine Weltsensation. Und zwar eine, die man nur im Zirkus Pomponelli sehen kann. Wie freue ich mich, wenn ich nur schon daheim wäre. Ja, daheim sind wir jetzt wie mit dem Schnellzug, Gabi Schätzeli. Mit unserem Flugiesel geht's doch im Hui. Komm, steig auf, der Adalbert ist ein Liebe. Ja, kann das Eseli dann wirklich fliegen? Heb dich fest, ich zeig dir's jetzt grad. Adalbert, wir beide hückeln schon oben, kannst abfliegen. Denk etwas Schönes. Denk an Zirkusdirektor Pomponelli, der Tränchen überkommt vor Freude, dass sein Töchterli Gabi wieder heimkommt. Toll, gell, Gabi? Jetzt kommt alles maximal bäumig, wunderprächtig, selten gut über Glück raus. Juhui! Und wem haben wir es zu verdanken? Unserem fliegenden Esel M. Adalbert. Tra, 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 lala, tra, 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 lala. Bierenschnitz und Haselnuss, für heute Schuss und Schluss, die Muss. Tra, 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 lala, tra, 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 lala. Bierenschnitz und Haselnuss, für heute Schuss.